So, kleine Review zu dieser mechanischen Tastatur. Erstmal, man sieht hier natürlich diese schwarzen Tasten. Die sind nicht original, die gehören nicht dazu. Die habe ich raufgemacht. Das ist nämlich jetzt die wichtigste Info schon vorweg. Es ist ein englisches Tastaturlayout. Ist leider der Produktbeschreibung, also es steht da irgendwo drin, aber es ist nicht wirklich gut kommuniziert. Ja, das heißt, diese Tasten, die jetzt schwarz sind, die muss man alle auswechseln mit Tasten, damit man in Deutschland damit gut schreiben kann, weil auf der Originaltastatur gibt's hier keine Üs, Ös, Äs. Wenn man drauf drückt, kommt natürlich trotzdem Ö, aber der Buchstabe oben drauf ist ein falscher. Ja, also um das vernünftig benutzen zu können in Deutschland, brauchst du Tasten. Wenn du noch irgendwo, wie ich, eine alte mechanische Tastatur rumliegen hast, die du nicht mehr brauchst, dann ist das super. Machst die Tasten ab, machst sie drauf, funktioniert, ist alles kompatibel. Und fertig ist das Ding. Wenn man allerdings welche dazu kaufen sollte, macht es keinen Sinn mehr, weil so eine Tasten kosten auch 20, 30 Euro. Das ist Quatsch. Kabel wird verbunden einfach mit einem USB-Kabel. Hier ist ein Kabel dabei, das habe ich jetzt gerade nicht da, das ist aber völliger Schrott. Also das ist so ein steifes Kabel, das willst du nicht über den Schreibtisch liegen haben. Ja, ist sehr schade, dass man nicht einfach hier so ein flexibles Kabel dazu geliefert hat. Leuchtkraft ist in Ordnung. Das ist hell, man sieht die Tasten im Dunkeln. Das durch den Bildschirm hier flimmert es jetzt gerade ein bisschen. In echt flimmert es nicht, sondern ist natürlich ruhig. Die Tasten selbst, also das Drücken ist gut, ist eine mechanische, lineare Tastatur, muss man wissen. Also das klickt nicht, wenn man drauf drückt, man hat halt einfach nur einen schönen Widerstand. Ist jetzt zum Zocken ganz gut, zum Schreiben würde ich so eine linearen Tasten nicht empfehlen, weil man sehr schnell Tasten doppelt drückt oder Buchstaben doppelt und dreifach macht beim Schreiben. Ja, also es ist keine Schreibtastatur. Ja, sowas für Gaming. Für Schreiben ist eigentlich was geiler, wo es wirklich leicht klickt oder man merkt, wenn man die Taste gedrückt ist. Die drücken sich sehr weich und wie gesagt linear einfach durch. Also die Switches darunter sind gut. Die Tasten an sich, muss ich sagen, finde ich ein bisschen billig. Genauso wie das Gehäuse hier, das ist alles, ja, wirkt nicht so wertig, ja. Bisschen billiges Gehäuse, bisschen billige Plastik bei den Tasten. Ich hätte mir hier so einen Gummiüberzug, wie das hochwertige Tasten haben, gewünscht. Das ist irgendwie cool. Hat die leider nicht. Da finde ich auch den Preis dann irgendwie von knapp 60 Euro bisschen drüber. Also dafür müsste es ein bisschen wertiger sein. Ja, dann haben wir hier noch oben Lautstärke-Knopf. Der ist auch ein bisschen, hier, ne, sieht man ja, wackelt ein bisschen flimsy. Also ich denke, du kriegst für 60 Euro eine bessere Tastatur. Was ich auch schade finde, ist, die hat zwar verschiedene Lichtmodi, dass das hier blinkt und Wellen durchgehen und was weiß ich, macht ja kein Mensch. Aber sie hat halt keinen RGB. Ne? Ist schade, du hast halt wirklich nur dieses weiße Licht, ist ein bisschen grell, ist ein bisschen steriles Licht irgendwie. Ich finde ja so RGB-Tastaturen besser. Ja, also für 60 Euro, dass es nicht kommuniziert ist, dass es ein englisches Layout ist, finde ich nicht gut, um das nochmal zusammenzufassen. Das Netzkabel dabei ist richtiger Schrott. Die Tasten und das Gehäuse wirkt nicht so gut. Ja, bisschen billige Plastik irgendwie, uns hat kein RGB. Für 60 Euro, weiß ich nicht. So, ich gebe dem Ganzen mal, weiß ich nicht, 3,5 Sterne, denke ich, ist hierfür okay, aber ich denke, für das Geld kriegt man eine bessere Tastatur.